Nach dem Bundesratspräsidenten kommt nun ein Lied von Walter Ahlen, den wir kurz im Bild gesehen haben und der heute anwesend ist. Das Lied heißt Es geht wohl anders. Ja, weil du rot und fröhlich scheinst, ist Letz und Sonnenschein verflogen, die Liebe gegend schwarz umzogen. Untertitelung des ZDF, 2020 Und kaum hast du dich ausgeweint Nacht, alles wieder die Sonne scheint Es geht wohl anders Es geht wohl anders als man meint Applaus Nun folgt die Ansprache von Nationalratspräsident Wolfgang Sobotka, der, als er noch Lehrer war, Geschichtelehrer war, regelmäßig mit seinen Schülern das Konzentrationslager am 1000 besucht hat.